Was hast du da? Puh, stinkender Käse mit Schimmel. Du brauchst keine Gasmaske, wenn du ihn jetzt isst. Die Jungs brauchen deine Hilfe. Ich glaube, es hat funktioniert. Sie hat einen ganzen Bissen genommen. Komm schon, Mila, du schaffst das. Du musst bis zum Ende essen. Das sind die Regeln der Challenge. Du bist wirklich toll. Alex, lass uns sehen, was du im Safe hast. Wow, ich glaube, es ist ein schwarzes Loch.